Schön bist du im Sunday Night. Mega schön hast du auch online eingeschaltet und bist dabei. Hey, du darfst gerade direkt mal aufstehen. Come on, alle einmal aufstehen. Wir brauchen euch. Ich habe nämlich den Michi und Becky mitgebracht und wir machen das Game und sie brauchen eure Hilfe. Auch dort hinten auf der Tribüne, ich sehe euch, he, aufstehen. Und zwar werden da hinten Begriffe erscheinen, wo ihr das zweite pantomimisch darstellt. Und auf dieser Seite haben wir Team Michi. Let's go! Come on! Okay, let's go. Auf dieser Seite haben wir Team Becky. Mach mal ein bisschen Lärm, come on! Ja. Sie müssen gegeneinander erraten, was ihr pantomimisch darstellt. Das heisst, stell's gut dar. Und ich würde sagen, wir fangen auch gerade direkt mit dem ersten an. Sie schauen nicht hinterher. Das heisst, ich hoffe, da hinten kommt jetzt ein Begriff. Oder auch nicht. Doch. Gibt's Stellt das pantomimisch dar. Das Hat schon zweite, das angefangen. dritte. Sie müssen raten. Okay, Macht guys. einfach etwas! Äpfel, Herz, Angarten. Essen. Oh, Adam und Eva! Jawohl! Was? 1:0 auf der Was? Seite. Ja, good job, guys! Wir gehen in die zweite Runde. Weiter, weiter. Go, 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 Okay, go! nochmal. Einfach etwas machen, alle! Restli reiten, Tier, Esel. Kamel! Kreuzigung. Esel, Von Jesus Palm, vorher. Sonntag, Palme, Jünger. Jesus, Reiten! Der Esel? Esel, Der Esel! ich habe Esel schon gesagt. Ich habe den Esel schon gesagt! Irgendetwas legen, einen Weg Oh, machen, Jesus einen Palmenblätter Weg am Boden machen. legen. Nach Jerusalem. Aber es ist etwas mit dem Esel. Hey, Hä? ihr auf der Ja. Tribüne, ich sehe euch, aber ihr macht ja gar Jesus nichts. reitet. Helft Macht alle mir. etwas Gar nicht. Grosses. Es ist ganz nah bei Michi. Kamel. Was? Hä? Ich bin immer noch beim Esel. Okay. Krone. Ah, Haben die wir drei das- Könige. haben wir das Nein, schon es ist immer noch herausgefunden, beim Esel. Selin? Also, warte mal schnell. Okay, Ich glaube, ihr habt es beide so halb gehabt. Es wäre gewesen, Jesus reitet auf dem Esel in Jerusalem. Ja, gut. Tricky one. Okay, Wir machen gerade den der Esel hat's nächsten. gegeben. Der Esel ist da gewesen. Okay, ich bin Next ready. one. Come on, come on, come on. Stellt das dar. Mehr Teile. Mose, mehr Teile. Oh, jawohl! Oh. Auf der Seite für Team Michi. Sehr gut. Michi. Ah, 1:1. nice. Next one. Okay. Lasso. Nein. David, David und Fische. Goliath. Petrus. Was ist das? Ist noch schwierig zum Hören, aber dann haben wir es Oh. gehört. Also 2:1. Okay, das ist Nice, schwierig. guys. Wir machen gerade noch mal David. einen. Okay. Okay. Auf, Klettern, Turm von bauen, Babylon. Turm. Nein, Babel, Babylon. Babel, Ah, danke, Babel. Michi. Turm von Babel. Turm von Es ist Babel. schon Michi Seite. Ich merke, es ist mega schwierig zum Scoren. Ja, für mich auch. Ja, also wirklich. Der Punktestand, hey, ich glaube, es ist 2:2. Nein, ich glaube, Nein, ich bin nein. Führung. Wir gewinnen, guys. Wir gewinnen. Team Becky müsst noch ein bisschen aufholen, hä? Okay. Ja, sage next one. Gumpen, Kreuz, Flüge, Erheben, Kreuzigung, Worshipen. die dritte Engel. Oh, der Heilige Geist, Tube. Was, der Heilige Nicht, okay. Kreuzigung, Ufe. Gestorben, oh, Okay. Auferstehung. Ein Haus, Was? Tragen. Auferstehung, Klettern. Eben, ein Kreuz, Kreuzigung, Wir sind näher, wir sind näher. Auferstanden, Jesus, Da oben. das Opferlamm, Gott, keine Ahnung. Aufgehen. Auferstehung, Habe ich schon Erlösung. gesagt? Auferstehung, Nicht sterben, Auferstehung. aufgehen, im Himmel. Das zweite, ah, es sind zwei Wörter. Ja, aufgehen, Okay, Himmelfahrt. Aufgehen. In den Himmel schauen. Himmelfahrt, Okay, Himmelfahrt. klasse, dann, Himmelfahrt. Haben wir schon Auffahrt. Jawohl, wir haben es gehabt. Was ist das? Ah, okay, ja, Eindeutig, fair. Nein, ich hab's gut eindeutig. gemacht, sorry. Jetzt aus mir. Okay. Next one, sind wir Okay, ready? come on, einen haben wir noch. Also, Wir gewinnen, guys. Der okay. Loi, der Loi, Etwas die essen, Leuengrube. Loi. Die Leuengrube. Und wer bist du? Der Daniel. Rar. Jawohl. Was war es? Das war ein Punkt für diese Seite gewesen. Was war es? Also, wie viele Figuren haben wir gut im Griff? Ah, Daniel Löwengrube. okay. Können wir? Ich würde sagen, wir machen noch das letzte Battle. Okay. Okay. Next Ready. one. Hat's schon Wal, angefangen? Jona. Hallo? Der Walfisch. Yes. Nein! Okay, das ist sehr schnell gegangen. Stopp, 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 stopp. Wir haben noch mal Zeit für einen, würde ich Aha. sagen. Aber wartet schnell. Okay, wir Michi haben muss noch da noch mal ein so bisschen eine aufstehen. Gerade noch mal Also, aufstehen. nochmal Michi, wir aufstehen, brauchen letzte euch Runde. Ich brauche eure Hilfe. Mittellinie. Schön aufstehen, ihr müsst nachher so stehen, meine Freunde. Okay. Genau. Also, hat's schon ich würde angefangen. sagen, next one, last one. Baby, Mose, Hat Wiege, schon angefangen. Bethlehem. Baby Jesus. Kreuz, Baby Jesus. Kreuz, Jesus, Bethlehem, Baby Geburt, Jesus. Weihnachten. Geburt. Geburt von Jesus. Jawohl. Ja, Weihnachten, habe ich ja gesagt. Das war jetzt eindeutig. Das Blöde ist, ich habe gerade Punkte vergessen. Ist okay, wir haben gewonnen. Ich habe jetzt beide Nein. grandios gemacht. Ein Riesenapplaus für Becky und den Michi. Danke vielmals. Hey, yes, und du darfst jetzt wirklich gerade aufstehen. Wir gehen nämlich weiter in eine Zeit vom Worship, darum steht doch gerade all direkt mal auf. Hey, und wir haben eine Serie und die Serie geht ums Bibellesen. Und in der Bibel lesen wir auch über gewisse Leute, die Worship gelebt haben. Zum Beispiel der David. Und ich feiere so, wie der David abgeht in der Bibel und umdanzt. Darum, hey, lass uns mega ready machen, dass wir nachher genau auch die Ehre geben können. Und ich wollte Jesus einladen. Lass uns zusammen gerade noch beten. Hey Jesus, ich danke dir, dass du da bist, dass du uns begegnen möchtest heute Abend, dass du mit uns willst abgehen, dass du in dieser Freude drin bist, dass du uns Energie gibst für heute Abend, dass wir in deine Gegenwart dürfen kommen, dass wir dürfen bei dir auftanken und mit dir so richtig abgehen. Amen! Hey, und ich würde sagen, lass uns ready machen, dass wir abgehen wie der David. Pack deinen besten Dance-Move aus, den du hast. Weil der David ist abgegangen für Jesus, egal wie. Also mach noch eine Runde, dreh noch eine Runde, mach noch eine Pirouette. Und ich würde sagen, wir gehen jetzt zusammen in den Worship.